Guck mal, ich hab ein Pflaster. Hallo, da bin ich. Hallo, Togolito. Abstoß. Hinterher. Den schnapp ich mir. Achtung, Kalito. Nein. Gehalten. Ups. Oh nein, ich hab die Schale kaputt gemacht. Macht nichts, die kleben wir. Das ist ja ein super Kleber. Ein super Mupidu-Kleber. Guck mal, was der noch kann. Und jetzt über Kopf. Hey, es klappt. Nicht. Huch. Danke. Oh, ich klebe fest. Warte, ich helf dir. Komm schon. Jetzt kleben wir beide. Hilfe. Danke, Togolino. Bitte schön. Hallo. Hallo. Da bin ich. Hallo, Togolino. Vorsicht, Huhn. Puh. Huch. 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 Bitteschön. Super. Hm. Oh nein, es regnet. Ah. Huch. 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 Ha. Huch. Hallo, da bin ich! Hallo, Togolino! Bravo! Hey, guter Sprung! Mupidu, warte, Togolino! Kalito? Hey, ja! Hühner-Taxi! Ja, zack, zack und zack! Oh nein! Und zack! Hallo, da bin ich! Hallo, Togolino! Super, Monty! Danke! Hallo! Da bin ich! Hallo, Togolino! Ich bin zu schwer! Und jetzt? Ah! Danke, Hu! Hallo! Da bin ich! Hallo, Togolino! Hey, Togolino! Und hopp! Super, Monty! Hallo! Da bin ich! Hallo, Togolino! Hihi! Rot ist meine Lieblingsfarbe! Haa? Hm... Blau? Ich hab die Latte doch rot angemalt! So, jetzt aber. Was? Hier stimmt doch was nicht. Na, warte. Gleich werde ich ja sehen, wer die Leiter immer wieder blau macht. Florina? Erwischt. Ich bemale die Leiter doch nur mit meiner Lieblingsfarbe. Aber ich mag Rotvieh lieber. Ich weiß, was wir machen. Cool. Muppidu. Hallo. Da bin ich. Hallo, Togolino. Kalt. Warm. Wärmer. Wärmer. Noch wärmer. Heiß. Hä? Hä? Wieder kälter? Hä? Hey, hier geblieben. Schnapp ihn dir, Togolino. Hab dich. Hallo. Hallo. Da bin ich. Hallo, Togolino. Liebes Publikum, werden Sie Zeuge, wie ich diesen Papierflieger in eine Blume verwandle. In den Zauberhut damit und Hokus Pokus. Tada. Auch diese Blume wird gleich etwas ganz anderes werden. Und nun staunen Sie. Es ist ein Angebissener Apfel. Äh, nochmal. Hokus Pokus. Hokus Pokus. Super. Ja. Bravo. Danke sehr. Hallo. Hallo. Da bin ich. Hallo, Togolino. Drei Äpfel und dann diesen hier zieht Kalito. Ja, so könnte es klappen. Okay. Los geht's. Oh, lecker. Äpfel. Hab, nyam, nyam, hap, nyam. Hab, nyam. Ähm. Los, und jetzt dran ziehen. Yes, yeah. Muppidu, es hat funktioniert. Ein richtig guter Blumengießautomat. Hallo. Da bin ich. Hallo, Togolino. Ja. Los geht's. Uuuh. Uuuh. Togolino. Uh, uh. Uuuh. Ha. Pass auf. Warte, ich helf dir. Uuuh. Uuh. Tada. Bravo, Togolino. Bravo. Hallo. Da bin ich. Hallo, Togolino. Hier. So, hier noch ein paar von den Kleinen. und die Großen in den Kreis. Jetzt bin ich aber gespannt. Oh, wie schön. Muppidu, es hat geklappt. Toll. Hallo. Da bin ich. Hallo, Togolino. Hallo, Togolino. Oh. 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 Ja, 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 ja. Gleich bist du da. Hurra. Hä? Nein, doch nicht da lang. Ja, ja. Gewonnen. Oh, das ist die letzte. Ich oder du? Äh, wir zählen aus. Eins und zwei. Ich und du. Mäh und muh. Mu, pidu. Für dich. Hä? Aha. Hey, Kalito. Hä? Diese Erdbeere gehört Florina. Äh, ah. Mu, pidu. Na gut. Hau rein. Bereits? Gib mir ein Wow. Wow. Gib mir ein Mäh. Oh. Mäh. Gib mir ein Mu. Mu, pidu. Ha, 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 ha. Wow. Und hopp. Mu, pidu. Wow. Du. Hallo. Da bin ich. Hallo Zoccolino. Wer hat die Kekse geklaut? Die Schüssel war doch eben noch voll. Den, Dieb, schnappen wir uns. Los, schnell verstanden. Ah. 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 Wer klaut denn da unsere Kekse? Ah. Hilfe, Gespenster. Ah. Hilfe. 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 Ach, ihr fand das. Hier, ich glaube, das sind eure. Und das ist deiner. Du siehst aus wie eine Fee. Das bin ich auch. Und du hast einen Wunsch frei. Okay, ich bin ein Ritter und brauche ein Pferd. Fokus, Fokus, Mufidu. Ah, bitteschön. Ein Pferd. Hier, Kalito. Halt mal bitte meinen Spiegel. Spieglein, Spieglein an der Wand. Wer ist die Schönste im ganzen Land? Ihr, Frau Königin, seid die Schönste hier. Es gibt keine andere... Halt. Doch, mich. Prinzessin Togolina. Lasst uns Ritter spielen. Okay. En Gare. Ha, ha. Ha. Hey, mein Schwert. Das wirst du mir durchführen. Ups. Ich hab verloren. Aber Karotten schneiden kannst du. Hallo. Da bin ich. Hallo, Togolino. So, ja. Das ist gut. Hm. Alles klar, Florina? Alles klar. Ich bin bereit. Okay. Und los. Jupp. Ja, schneller, Togolino. Und hepp. Ja. Ja. Oh. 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 Achtung. Auf dem Weg. Oh. Wow. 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 Oh. Oh. Bu. Hallo, da bin ich. Hallo, Zogolino. Oh, eine kleine Raupe. Du sollst nicht nass werden. Bitte sehr. Ah, die Sonne scheint. Super zum Draußenspielen. Es regnet ja. Hä, hat es schon wieder aufgehört? Ah, der Herr Schmetterling. Der Weg ist frei. Bitte schön. Das ist ja ein seltsamer Regen. Du musst doch mal sehen, wo der herkommt. Ach, du lässt es hier regnen. Ja, ich gieß die Blumen. Darf ich auch mal? Ja, bitte schön. Na nun, jetzt kommt ja gar kein Wasser mehr. Vielleicht ist ja der Schlauch abgegangen. Warte, ich schau mal. Brauchst du nichts. Wasser ist wieder da. Hallo, da bin ich. Hallo, Zogolino. Sechs, sieben, acht, neun, zehn. Ich komme. Du musst dich verstecken, Kalito. Wir machen es nochmal. Eins, zwei, drei, acht, neun, zehn. Ich komme. Das war schon viel besser. Aber du musst dich so verstecken, dass ich dich nicht gleich finde. Ach, neun, zehn. Ich komme. Diesmal hat er sich richtig versteckt. Wo ist er denn? Ha, hab ich dich. Ups, Entschuldigung. Aber jetzt hab ich dich. Suchst du wen, Zogolino? Na, Kalito. Wir spielen nämlich Verstecken. Ach so, also hier ist er nicht. Aha. Ach, nö. Wo bist du denn? Juhu. Kalito. Hm, wo ist er denn nur? Hm. Aha. Ja, wo ist denn der Kalito? Ja, wo könnte er denn bloß sein? Na? Ja, gefunden. Bei den Keksen. War ja klar. Geh. Ham. Hallo. Da bin ich. Hallo, Zogolino. Super, Florina. Jetzt sind wir beide zusammen, Zogolino. Aber ich kann kein Ballett. Tanz, wie du willst. Ich mach dann mit. Hä? Hm. Super, Florina. Und... Und außen. Hühnerkacka. Hm? Äh. Und... Rückwärtsgang. Hallo. Da bin ich. Hallo, Zogolino. Togolino. Wumm. Och, Manu. Ich glaube, mein Drachen ist kaputt. Warte, Kalito. Halt ihn mal hoch. Hopp. He he. Ho, ho, ho. Danke, Togolino. Hallo. Da bin ich. Hallo, Togolino. Togolino. Und los. Hühnerkack. Oh! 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 Muppidu! Hallo! Da bin ich! Hallo, Togolino! Und zack! Ui! Ups! Äh? Wo ist denn die Leiter? Wie soll ich denn da hochkommen? Ich schaff das schon! Ah! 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 Zu hoch! Und Anlauf! So, jetzt aber! Ja! Ha! Volltreffer, ja! Gleich hab ich ihn! Ups! Nicht! Ha! Hiermit klappt's bestimmt! Pfff! Hahaha! Ja! Wie soll ich denn jetzt runterkommen? Florina, hier oben! Hey, Togolino, was machst du denn da? Ich häng hier fest! Kannst du mich abholen? Na klar! Hipp! Und hopp! Hui! Genial! Danke, Florina! Warte, wir müssen noch mal zurück! Okay! Hopp! Haha! Hast du Lust noch mehr coole Videos zu sehen? Dann tippe jetzt ein Video an! Viel Spaß und bis gleich! Dein Togolino! Bis zum nächsten Mal! its meBecause the cat die- c imperfection we vendor